Hoi zusammen, du hast Chris oder der Crown Cletus. Heute zusammen mit dem Locke. Wo mittlerweile seinen Namen gewechselt hat. He? Ja. Kleinen Vorfall gegeben da mit mir. Und dann PS3 formatiert und dann, als ich sie wieder angelassen habe, habe ich vergessen, was für eine E-Mail ich hatte. Ja, dann habe ich halt eine neue müssen erstellen. Und ja, dort ist es auch nochmal dumm gelaufen, bin ich zusätzlich gebannt worden wegen jeglicher Gründe. Ja, das ist leid. Scheiße, und wie heisst es jetzt mittlerweile, einfach, dass wir das auch mitbekommen? Crown Exitus. Okay, ja, cool. Und das wird auch der sein, der da am Schluss von diesem Gameplay mit einer ziemlich schönen Score. Ja, es ist recht gut geworden, ja. Aha. Und was spielen wir da? Ja, Absprungzone auf Lockdown und das SCAR-L. Ohne Perks, ohne Killstreaks. Die Absprungzone ja bereits bekannt ist, dass man da das Zeug ja nicht bekommt, sondern sammeln muss durch die Care Package, die da runterkommen vom Himmel. Okay. Aber deine Standard-Perks hast du schon dabei, ha? Ja, Plunderer, so. Hardliner, Stalker. Okay. Ah ja, das ist cool. Und Stalker geht gut mit der Scar. Ja, perfekt. Also ich finde es eigentlich sinnvoll, weil ich bin eigentlich eher der aggressive Spieler. Gut, in dem Gameplay jetzt nicht so, aber normalerweise halt schon. Ich muss mich halt ziemlich schnell bewegen für das. Darum ist das eigentlich das Richtige und auch wenn du mal über den Claymore laufst, fliegst du nicht gerade in die Luft. Ja. Ja, genau. Aber werden da Dead Silence, Todesstille nicht ein bisschen besser? Ich sage mal, ich höre die Schritte selber nicht durchs Headset, darum sage ich auch, die anderen hören es nicht und darum brauche ich es nicht. Ja, okay, alles klar, ja. Ja, so kann man es auch machen. Ja, Stalker ist mir einfach zu wichtig. Da bin ich so meistens mit dem Spezialist, also Stalker Meisterschütze, dann bin ich sowieso schon recht gut dran. Ja. Ja, Logo. Es sind ja so ein paar Datenblättchen rausgekommen, was da im neuen Black Ops oder so alles dabei sollte sein. Und nebst dem, dass es vermutlich eh fake ist, haben sie aber auch dort scheinbar erwähnt, dass, wenn es nochmal eine Spezialistenklasse gibt, wird es dann nicht sein, dass man alle Perks wird bekommen, sondern vielleicht nur sechs oder so. Ja genau, das habe ich auch mitbekommen, ja. Gell? Ja. Also anscheinend ist es so, dass man nur die bekommt, die man auf Pro hat. Also so, wie ich das jetzt irgendwie gehört habe. Und so, okay, ja. Ja, da kann man gespannt sein. Ja, sicher. Ich habe ja auch gelesen, dass es anscheinend einen Map-Editor geben wird, wo man die Maps selber machen kann. Was ich mir selber nicht kann vorstellen kann, weil die müssen ja die DLCs einfach kaufen, also die neuen Karten. Von dem her würde es ja recht wenig Sinn machen, wenn man sie dann noch erstellen kann. Ist so. Und eben das ist auch einer von den Gründen, wieso dass die Daten mit höchster Wahrscheinlichkeit fake sind. Weil es soll scheint so ein Perk geben, wo man irgendwie ein bisschen durch die Wände kann sehen oder so. Und ich meine, hallo? Super, oder? Das möchte ja wohl keiner von uns. Stell dir mal vor. Ich wäre einfach froh, wenn ein paar bestimmte Sachen rauskommen, wie Dead Man's Hand oder Last Stand, einfach so Scheiße. Oder eigentlich alle Death Streaks, dass sie die grad weglassen. Ja, gut, die Erholung ist ja nicht so schlimm. Ich meine, Nein, da kannst ist schon du nicht. schnell rennen. Was ist das schon? Aber eben, weißt du, die Überlegung, dass man belohnt wird, wenn man schlecht ist, ist eben eigentlich nicht unbedingt jetzt so wunderbar, finde ich. Ja, eben. Ich meine, klar, ich bin auch noch relativ neu in dieser Szene, aber ich selber brauche das Zeug nicht. Ich meine, man muss noch ein bisschen gescheit überlegen und ein bisschen langsam spielen am Anfang und dann geht das automatisch mit der Zeit. Ja, und Du wirst auch, ich ja meine, auch wenn's drin hast, dann nimmst du eben irgendwie gut erholt oder juiced. Ja, Und sicher. das langt. Ja, finde ich auch. Gut, Martyrium, wie das heisst, ist nicht gerade sinnvoll. Es gibt ab und zu mal einen Kill, ich habe es auch schon dabei gehabt. Ja, Aber ich Dead weiss. Man's Hand ist echt Stroh, Ja, also voll, da das kommst ist du schon nicht leid. weg. Ja, das stimmt. Ausser du hast irgendein Blast Shield, so, das. Ja, dann nicht einmal dann schaffst du es, ich habe es ja auch Pro. Ja. Ganz krasse Geschichte. Ja, du auch, es gibt vieles, was ich verbessern kann. Aber es ist schon einiges, was eben schon noch easy ist und ich hoffe wirklich schwer, dass der Spezialist in Zukunft auch vorhanden wird sein. Auf jeden Fall. Weil ja die ganzen Killstreaks, also Predator, Reaper, Payflow, da bringt er nichts mehr. Call of Duty MW3 bringt er das nicht mehr. Der wird das Zeug wird schnell runtergeholt, bevor es gerade auf dem Schlachtplatz ist. Also ich meine, bei Ja, uns das ist es ja stimmt auch schon. so. Das ist richtig Aber, scheiße. ja. Aber so eine kleine Predator kann man eigentlich schon immer brauchen. Ja, sicher, Predator geht noch. Gut, ich habe jetzt auch schon zwei, drei Mal das offene System eingeschossen, dann natürlich aufgeregt. Schau, das ist geil, dass das geht, das stimmt. Es ist sowieso, wenn man irgendwie im Team unbedingt will gewinnen, dann ist es sehr intelligent, wenn einer oder zwei so ein Trophy-System dabei hat. Weil gerade die, die gegen die Flagge reinnehmen im Domination jetzt zum Beispiel. Ja, vor allem, du wirst Ist schon noch schön. Und alles. Ja. Ja, gell, es saugt das Zeug einfach schön rein. Ja, es ist immer ein bisschen unterschiedlich, je nachdem, oder? Aha. Du musst dich eben fast schnell ziehen dabei haben für das, weil es braucht recht lang zum Aufstellen. Ja, das stimmt. Dann ist man ziemlich verwundbar. Schon, ja. Aber Wenn man gleich, so, ja. wenn der Krüppel dann einmal steht, also das ist dann absolut kein Problem mehr, weil es blendet dich nicht, du wirst nicht abgeschossen von Predators, Reaper kannst du sogar abblocken. Das ist schon recht gut. Ja, voll, etwa so gut mit Moab, wo jetzt so gut rausgedrückt hast. Ja, Schau, das erste Mal offiziell. Was offiziell? Ja, ich habe schon mal eine gehabt mit der USAS damals, aber die haben ja nicht im Kinomodus gehabt, weil die den meistens ausgeschaltet haben. Wegen der Lags und alle kennen es auf der PS3, spielen den Schrotflint auf der PS3, da geht einfach nicht, wegen der Lag Compensation geht nicht. Du kommst nicht 8 Meter über den Kopf und das ist einfach scheiße. Und wer es jetzt gerade gesehen hat, da gibt es einen grusigen Multi-Abschuss von einem anderen und jetzt kommt er gerade zurück wieder. Der zweifache Multi-Abschuss. Was? Zweifacher Multi-Abschuss hat es da gegeben. Was, von eurem Team? Ja. Okay. Oh, Der eine schöner ist mit Moment. Ja, der eine ist mit Präzisionsflugzeug drüber. Der hat einen Vierer gemacht und ich habe den Moab gezündet, jetzt haben wir mal einen Vierer gegeben. Oh, ganz geil. Die, die dort doppelt sind gestorben sind, für schön verarscht waren, ist scheiße. Das ist aber krass, wenn du im Flugzeug machst, sonst auch eigentlich einer oder zwei, wenn du Glück hast. Ja, voll. Ja gut, die Absprungzone muss man ein bisschen taktisch Gut, das schauen stimmt, und ja, voll. Kannst du einfach über den Punkt drüber lassen. Ja, nein, ich bin jetzt da nachher am Üben, dass da mal Hits Bones rausfinden, und uns ist da schneller mal ab, weil die Spieler konzentrieren sich da mehr auf die Care Packages, die runterkommen. Ja, Logo. Musst du ausnutzen, oder? Ja, okay. Klar, das Game da jetzt ist nicht wirklich objektiv gespielt, aber ich meine, auch ich muss mal einen Moab erreichen, wo ich nicht anfangen, alle verarschen lassen, die schon einen haben. Ja, ist verständlich, easy. Nein, aber eben, ich finde, euch das Team ist ja eh am Gewinnen und genau anhand von dem kann man auch entscheiden, wie man will spielen will. Wenn das Team hure schlecht dran ist, dann kann man eh noch seinen Teil dazu beitragen, dass sie gewinnen. Ja, sicher. Aber wenn es eigentlich in dem Sinne eh läuft, du haltest ja den Gegner davon ab, dass sie es können gehen rein oder so mit deinen ganzen Kills. Genau, ja, und ich finde auch, das Aim hat recht mitgemacht da. Die Verbindung ist recht gut gewesen und die Waffe ist einfach der Hammer. Also ich habe jetzt mittlerweile schon in Gold, also gestern noch Gold gemacht. Ah, ist schön. Und, ja. Ja, sie tönen auch geil, finde ich. Ja gut, ich habe leider mein Headset irgendwie geschissen, ich höre nur noch die Stimme, Musik höre ich leider gar nicht mehr. Und ja, darum. Gut, solange du die Stimme noch hörst, ist das ja eigentlich das Wichtigste. Oh, ja, das ist... Ja, ich weiß nicht, das nächste Mal, wo es Neues gefällt, mal etwas höher, irgendwie 7.1 oder so. Und das ist das nicht. Ja, es bringt's eben schon. Es bringt's eben schon. Aber man muss auch sehen, dass eigentlich mit jedem neuen Call of Duty, der ist rausgekommen, hast du weniger gut auf Geräusche können hören. Weil im Black Ops hat es ja auch schon überall Alben gescheppert und geräbelt und so. Und hier hast du es eigentlich nur drüber. Ja, schon. Da schon. Vor allem halten die Gegner eben nicht viel aus, aber du selber auch nicht. Das finde ich schlecht. Also wenn du nicht Marker bekommen hast, kannst du wirklich stehen bleiben, bist sowieso tot, kommst nicht weg. Ja, das stimmt. Gut gemacht, wirklich schön gemacht. Hey. Noch fast den letzten Kill reingezogen. Weißt du, zieht er das rein? Der letzte Kill ist schon ewig lang her. Ja, das war natürlich auch ein guter gewesen, der. Der hat mich nicht verwünscht, der hätte ich noch genommen, 100%. Der hat das nicht gehabt. Ja, trotzdem, ey, gratuliere, ein wunderschönes Score. Hey. Ja, das ist Und ja, es war eh noch unterhaltsam gewesen, meine. Ja, eine Stelle schnell Immer ein bisschen schön in kämpfen. Bewegung gewesen. Ja, aber die Nervosität war natürlich extrem hoch gewesen. Ich meine, Ist ja. verständlich. Verständlich. Ja, eh. Nein, das ist cool. Ja, dann merci vielmals für das Durchgehen und für deine Leistung hier. Ja, Sauber im danke, Moab Lukas. gewesen. Ja. Und Ja, ich an muss alle das Zuhörer und so, schauen, schönen oben noch. Ja, tschüss zusammen. Danke fürs Schauen.